Kinder kommt und rastet, was im Ofen rastet. Hört, wie's knallt und zischt, bald wird er aufgetischt. Der Zipfel, der Zappfel, der Gipfel, der Gapfel, der gelb-rote Apfel. Kinder noch schneller, holt einen Teller, holt einen Gabel, sperrt auf den Schnabel. Für den Zipfel, den Zapfel, den Gipfel, den Gapfel, den goldbraunen Apfel. Pusten und pusten, sie gucken und schlucken, sie schneifen und schmecken, sie lecken und schlecken. Den Zipfel, den Zapfel, den Gipfel, den Gapfel, den knusprigen Apfel.